Guten Tag, von Friedrich Hölderlin, da ich ein Knabe war. Da ich ein Knabe war, rettet ein Gott mich oft vom Geschrei der Rute der Menschen. Da spielte ich sicher und gut mit den Blumen des Hains, und die Lüften des Himmels spielten mit mir. Und wie du das Herz der Pflanzen erfreust, wenn sie entgegen dir die zarten Arme strecken, so hast du mein Herz erfreut, Vater Elius, und wie in Dymion war ich dein Liebling, heilige Luhne. O all ihre treuen, freundlichen Götter, dass ihr wüsstet, wie euch meine Seele geliebt. Zwar damals rief ich noch nicht euch mit Namen, auch ihr nanntet mich nie, wie die Menschen sich nennen, als kennten sie sich. Doch kannte ich euch besser, als ich je die Menschen gekannt. Ich verstand die Stile des Äthers, der Menschenworte verstand ich nie. Ich erzog der Wohllaut des säuselnden Hains, und Leben lernte ich unter den Blumen. Im Arm der Götter wuchs ich groß. Ich erzog der Wohllaut des Ätheren. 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 Vielen Dank.